Samstag, 17. August, 18.30 Uhr, Borussia Mönchengladbach gegen Schalke 04, 0 zu 0. Van Sommer, Oskar Wind, Stefan Leiner, Matthias Kinder, Nico Elfendi, Denise Zakaria, Lazo Lau Windes, Florian Neuhaus, Marcos Thuram, Alza Nebila, Erel Imbolo, Alexander Knöbel, Matthias Basikiv, Inamin Stapuli, Janie Kini, Bastian Otakar, Weston Makinie, Masjarel, Daniel Karnieri, Amine Hacht, Windo, Rahman, Gudio, Mirbukstalliach, 21.00 Uhr, 51.00 Uhr.